Die rechte Hand macht schon eine höhere Bewegung. Und das jetzt ab und zu mit der 10 Minuten ganz gut führen. Und das kommt Stundentalent für den Start. Das Jahr der 10 Minuten. Ranko Riano na 30 Stunden. Junge Gruppe startet mit dem dritten Weg. Jetzt Löcher einladen. Aber zu empfehlen. Als vorher. Jetzt werden wir in der Runde die erste so über den Sprung, in der ersten Runde schon voll drüber. Das hat man in dem Training angeschaut. Obwohl wir in der ersten Runde schon voll, ja, der Einherrscher hat da schon Funken geworfen, aber er ist auf den Abendtender. Er weiß genau, in so einer Situation.